Hallo Leute und willkommen zu meinem neuen Video. Zeit für ein kleines Update, wie immer, weil ich habe momentan nicht wirklich die Zeit, jetzt sage ich mal, hier zu filmen, da andere Sachen momentan wichtiger sind. Ich möchte euch auch nur mal zeigen, ich habe jetzt das Schutzblech, das gekürzte Schutzblech montiert, Tank montiert, Benzinhahn, diese Alubrücken, oder ich habe jetzt keine Ahnung, wie die heißen hier, zur Schutzblechmontage. Ich habe neu jetzt die Feder auf der Seite für den Fußbremshebel hier hinten. Die Feder neu auf der anderen Seite für den Kippständer. Ach so, der Benzinhahn hier. Jetzt weiß ich nicht, ist das normal? Das ist jetzt MZA Nachbau. Ich kenne das von den originalen Simson Benzinhähnen. So war ja zu. Ich habe Farbe dran. So war ja zu. So ist auf. Klingt auch sehr eigenartig. Und so war ja eigentlich Reserve. Und was ist das? Keine Ahnung. Also das Ding kann man ja in alle Richtungen drehen. Das meine ich ja mit MZA, ne? Nachbau. So wie ich das weiß, gab es das nicht bei Simson. Da war hier zu auf Reserve. Und keine Ahnung, was das hier soll. So, dann haben wir noch halt neuen Tankdeckel verbaut. Jetzt bin ich gerade dabei, meine Blinker zu reinigen. Also ich habe mir vorgenommen, alt und neu. Also das, was ich verbauen kann, will ich verbauen. Jetzt was original Simson ist. Dazu gehört zum Beispiel die Halterung von den Blinkern. Die war total vergammelt, verrostet. Bisschen Schleifwolle, WD-40, bisschen so Papier, Schleifpapier. Bisschen bearbeitet und sieht eigentlich ganz ansehnlich aus. Es war jetzt nicht mehr komplett chrom, weil du hast hier unten kleine rostige Stellen. Wird wahrscheinlich dann nicht lange dauern, wird ein neuer Rost wiederkommen. Rücklicht. Ich war ja eigentlich der Meinung, ich möchte gerne ein Java-Rücklicht haben. Also so wie ich das früher zu DDR-Zeiten hatte, ein Java-Rücklicht. Weil ich finde die Dinger doch eigentlich hässlich. Die sind so riesengroß, die Dinger. Ja, dann habe ich gesehen, Thema Hupe. Die kann ich nun nicht mehr nutzen, weil, wie gesagt, ich kriege 12 Volt und das ist ja eine 6 Volt Hupe. Das ist hier noch original, ne? DDR, Simson. Könnte man ja eintauschen gegen was anderes, was ich noch brauche. Blinker. Moment. Hier ist mein Zündschloss noch. Bisschen aufgearbeitet. Es ist nicht neu gekauft, das ist noch uralt. Das ist das erste Zündschloss, was in der eigentlichen Simson drin war. Alles ein bisschen mit Fettreiniger entfettet, Stahlwolle, die ganzen Kontakte ein bisschen sauber gemacht. Sieht aus wie neu. Gut, das Blech hier vorne, das habe ich jetzt schwarz gemacht. Nicht pulverbeschichtet, sondern mit Spraydose. Ich bin ja eigentlich kein Freund von Spraydosen, aber da kann man das drüber machen. Jetzt bin ich momentan beim Schaltplan. Hier die ganzen Kabelbäume. Also ein Kabelbaum aufgeteilt in mehrere kleine. Nur habe ich davon überhaupt keine Ahnung. Das ist jetzt zum Beispiel der Schaltplan, der dabei war. mopedwerner.de. Und jetzt zeige ich dir mal den Schaltplan von Moser. Das wäre dieser hier. Und der sieht irgendwie ein bisschen anders aus. Hier unten, siehst du, da steht Wape-Umbau. Schaltplan ist 51. Download vom www.moser-bs.de. So, jetzt was ich jetzt zum Beispiel nicht verstehe, ist klar, Blinker links, Blinker rechts, Lampe ist klar, Hupe ist klar. Das ist die Steckleiste oder die Klemmleiste ist auch klar. Das ist doch zum Beispiel dieser Abblendschalter, also der auf der linken Seite vom Lenker sitzt, wo Lichthupe, Fernlicht und Blinker halt sitzen, ne?
Wieso ist der Blinkerschalter hier oben auf der rechten Seite? Das stimmt doch nicht. Oder ist das bloß ein Denkfehler? Normalerweise sitzt doch der hier mit drin, oder nicht? Oder gehen die davon aus, dass es eine S50 ist? Diese kleinen verchromten Dinger, die sie auf der rechten Seite hatten. Alles klar, jetzt verstehe ich das. Aber eine S51, die B, die hat doch aber hier alles drin, ne? Wenn ich mich nicht irre. Und das hier oben ist doch eigentlich S50-mäßig. Dann wäre das ja vorne quasi eine Kugellampe von der S50, sage ich mal. Ja, weil der Schaltplan hier gegenüber dem Schaltplan sieht der doch ein bisschen anders aus. Wie gesagt, und hier hast du zum Beispiel, das ist jetzt der Kombischalter. Aber wenn ich mir die ganzen Kabel angucke, hier die kleinen, ich denke mal, alles das, wo ich hier kommt wahrscheinlich, wenn ich das richtig sehe, in diesen Kombischalter rein. Die werden ja dann, glaube ich, angelötet. Aber 1, 2, 3, 4, 5, dann habe ich hier noch ein Stück Kabelbaum. Hier ist auch noch eins. Hier sind 2, die gelötet werden müssen irgendwo. Das ist ein Massekabel mit irgendwelchen Lötstellen. Eben so das hier. Das ist einmal braun. Ne, schwarz ist das. Ja, wie gesagt, da hab ich keine Ahnung von. Muss ich mich erstmal reinfuchsen. So, jetzt gehen wir mal schnell meine aufgearbeiteten Blinker angucken. Das ist noch zum Beispiel der Originalblinker. So wie die aussehen, sahen die hinteren Blinker auch aus. Nur das kann ich, glaube ich, nicht mehr retten. Das werde ich mir wohl neu kaufen müssen. Weil das sieht ja dann doch schon ein bisschen dolle vergammelt aus. Hier werde ich auch den Rost. Ey, das geht nicht mehr, da ist der Chrom ab. Schade eigentlich. Oder Pulver beschichten. Sandstrahlen, Pulver beschichten, schwarz. So, jetzt gehen wir mal zu meinen aufgearbeiteten Blinkern. Mache ich kurz mal einen Cut. Bin gleich wieder da. So, hier sind meine Blinker für vorne, für hinten. Blinker für hinten. Die Lampe und die beiden Blinkerschalen. Also ich muss ja sagen, scheiße, da ist was runtergefallen. Die sehen ja recht gut aus, ne? Kann man eigentlich gelten lassen, muss bloß noch ein bisschen trocknen, deswegen liegen die jetzt auf der Heizung hier. Ja, ich habe die gereinigt mit Fettreiniger und ein bisschen aufgeraut mit 0,01, was ich, Stahlwolle, um den ganzen Kniez runterzuholen. Ja, dann ist das so ein Kunststoffspray. Also das kannst du auch für Stahl, für Eisen, für Holz alles nehmen, unter anderem auch für Kunststoff. Soll sich wohl dann mit der Zeit, es dauert zwar ein bisschen länger, bis das trocknet, aber ich zeige euch mal später das Endergebnis. So, haben wir hier noch, hier ist meine Bremsstange für hinten. Die wollte ich eigentlich neu haben. Das ist jetzt mein Halter für die ganzen Sachen, wenn ich hier irgendwas mit der Dose mache. Ja, sieht auch nicht mehr schön aus. Denke ich mal, werde ich mir auch neu kaufen. Ich weiß nicht, inwiefern, wenn man das jetzt beschichten lässt, das alles noch so wunderbar funktioniert dann. Ja, ist egal. Gut, das war's erstmal. Wie gesagt, ich habe noch andere Sachen zu machen. Ja, wenn es dann weitergeht, dann halte ich euch auf dem Laufenden. In diesem Sinne, wie immer, ne, Daumen nach oben. Dürft mich gerne abonnieren. Support ist kein Mord. Und ich sag mal, bis zum nächsten Video, macht's gut. Euer Simsum Schrauber.